Dies ist heiliger Boden. Das sind die Champions unserer Zeit. Und das sind die unbesungenen Helden, die es möglich machen. Jeden Tag. Das ist es, was nötig ist, und das ist es, was nötig ist, um diese Art von Leidenschaft zu erzeugen. Und diese Art von Leidenschaft, das ist Passion United. Nur von Toro. Count on it.